Hoi mitenand! Heute möchte ich euch gerne meine kleine Apotheke zeigen. Einfach eine kleine Apotheke für unterwegs mit den wichtigsten Sachen drin. Einfach, dass ihr ein bisschen wisst, wenn ich einmal dabei habe, und ein bisschen Input, wenn ihr es vielleicht auch noch braucht. Ich habe hier als erstes einen kleinen Pack Feuchttücher, die man einfach immer brauchen kann. Dann habe ich die Babysonnencreme. Ja, jetzt im Sommer ist es Sonnencreme, im Winter ist es Wind- und Wettercreme, was man halt auch so braucht. Genau. Dann habe ich Pflästerli. Pflästerli kann man einfach nie genug haben. Ich habe hier einfach so ganz normale braune Pflästerli und wasserfeste Pflästerli. Dann habe ich aber auch Pflästerli mit Motiv drauf, also so Tierli-Pflästerli. Das ist einfach so, wenn es auch ein Kind wehtut, dann kommst du mit diesen schönen, hübschen Pflästerli und dann ist die Hälfte schon wieder vergessen und man kann sie so mega schnell schon mega gut trösten. Darum habe ich die einmal auch dabei. Ja, zum Kind wieder glücklich machen. Dann habe ich auch eine Arnika-Salbe dabei. Die habe ich dabei für zum Beispiel Bühlen, eben, wenn sich das Kind anschlägt fest, und dann kann man die Arnika-Salbe drauf tun. Die ist abschwellend, kühlend wirkend. Genau, und wenn sie einen Stich haben, jetzt auch im Sommer, kann man die auch brauchen. Genau. Dann habe ich noch Bepanthen Wundspray. Eben, wenn sie sich aufschürfen oder sonst irgendwie einen Schnitt haben oder so, dass man ein bisschen desinfizieren kann und nachher das Pflästerchen drauf tun. Genau. Und dann habe ich auch noch Arnika-Kügeli, eben wenn das Kind mega fest verschreckt oder sich nicht gut kann beruhigen kann, wenn es so fest muss brüllen oder so, gebe ich auch gerne mal 7 Kügeli, einfach um das Kind auch wieder ein bisschen abzuholen. Und zudem wirken die Arnika-Kügeli auch ein bisschen abschwellend wie die Salbe. Genau. Und dann habe ich immer auch noch eine Nuschi in der Apotheke rein. Das Nuschi kann ich brauchen zum Kühlen, indem ich es schnell im Brunnen hebe und dann auf die Bühne rauf. Dann kann ich ein bisschen kühlen. Oder ich kann es auch brauchen, wenn es fest blutet, um ein bisschen einbinden oder das Blut ein bisschen abdrücken. Ich kann es brauchen, wenn es sich irgendwie verstaucht oder Knochen verletzt, einfach um ein bisschen stützen, bis man im Spital ist. Ja, also eine Nuschi finde ich mega praktisch, um auch noch in der Apotheke zu haben. Die Nuschi sind sowieso mega viel verwendet. Für das mache ich dann auch mal noch ein Video. Ja, und sonst wäre es jetzt gewesen für die Apotheke. Und ja, ich wünsche euch viel Erfolg bei eurer Apotheke einrichten. Und wenn euch noch etwas einfällt, was man noch gut könnte brauchen oder so, dürft ihr dann natürlich gerne in die Kommentare schreiben. Also, macht's gut. Tschüss miteinander.